Willkommen zu Frequent Traveler TV, heute wieder mit einer frisch gepressten Sendung für euch. Mein Name ist Lars Korsten und Themen, die ich für euch habe, sind 321 XLR, wird wohl zur Universalwaffe, gestern United, heute American Airlines, fliegen nach Wien. Ja. Swiss baut neue Premium Lounge, heißt aber auch, dass eine Lounge verschwindet. Ja, die Alpine Lounge, leider bye bye, ich mag sie. Discover übernimmt 7 Lufthansa-Strecken, auch was Neues. Qantas schickt den Airbus A380 früher in Rente, wegen Spritpreise, was war anders zu erwarten. Und Qantas überarbeitet sein Vielfliegerprogramm, da gibt es noch ein paar Neuigkeiten. Ihr denkt dran, wie immer den Kanal zu abonnieren, die Glocke anzumachen, ein Like dazulassen, aber auch zu kommentieren, aufs Cool zu kommen und dort zu diskutieren. Das erste Thema ist American Airlines 321 XLR ist wohl ein Gamechanger und die fliegen nach Wien. Jetzt fragt ihr euch natürlich von wo. Und zwar Philadelphia ab 6. Mai 2027. Täglich, dauert noch ein bisschen. Aber da merkt man, dass das ein Gamechanger ist, dass man halt von Sekundärmärkten dann auch wildern kann. Heißt also, Streckenstart ist 6. Mai, Strecke ist Philadelphia-Wien. Tägliche Frequenz, 321 XLR ist das Gerät. Man wird auch die einzige Fluggesellschaft sein aus den USA, die nach Wien fliegt. Philadelphia ist neues Ziel damit. Die Konfiguration ist ja auch interessant beim 321 XLR. Man hat 20 Business-Class-Sitze. Das sind sogar Suiten in 1.1-Anordnung, also schon geil. 12 Premium Economy Sitze in 2.2. 123 Economy Sitze, was insgesamt 125 Sitze sind. Premium Economy 2.2 hatte ich ja gesagt und Economy Class 3.3. Ja, man hat 7 321 XL im Moment im Bestand. 40 Flugzeuge sind wohl bestellt. Ursprünglich waren 50 bestellt, 10 hat man aber jetzt wieder gestrichen. Jetzt sagt man natürlich, das ist ja unangenehm für Austrian. Ja, Austrian verbindet Boston, Chicago, Los Angeles, New York, JFK und Newark. Und Washington will ich nicht vergessen. Dann haben wir das Thema 2027, gibt es weitere Strecken, die sie aufmachen, aber nicht nur mit der 321 XLR, sondern auch mit der 777-200 zum Beispiel, Charlotte und Barcelona. Dann fliegt man mit der 787-9 nach Tokio, Narita von Chicago aus. New York, JFK, Amsterdam ist wieder mit dem 321 XLR. Dann die 787-9er fliegt nach London Heathrow von New York. Und man fliegt auch von JFK nach Nizza, Airbus 321 XLR, und man fliegt von Philadelphia nach Porto mit dem 321 XLR und der 321 Neo fliegt von Philadelphia nach Reykjavik, ist ja nicht ganz so weit. Ja, ihr merkt, die ganzen Fluggesellschaften erschließen damit vergleichsweise überschaubares Risiko, mit überschaubarem Risiko einen neuen Markt. Für Wien ist die Verbindung eine wichtige Erweiterung und zeitgleich, zusätzlich Konkurrenz für Austrian. Und der 321 XLR, der etabliert sich immer mehr zu so einem Hüpfer über den Atlantik, was ich durchaus spannend und interessant finde. Ja, würdet ihr für einen Direktflug nach Philadelphia mit der 321 XLR einen Umstieg im Großraumjet vorziehen? Das heißt also, mögt ihr so eine Schmalrumpfbude? Ich habe ja meine warmen Worte gesagt, aber wenn 111 die Sitzanordnung ist, ist es gar nicht mal so schlecht. Ja, Swiss hat uns erhört und hat gesagt, die Lounge ist zu voll. Man hat jetzt neue Lounges, aber das ist ja nicht nur, weil Swiss gesagt hat, man muss eine haben, sondern es gibt ja auch Umbaumaßnahmen in Zürich, die das erzwingen. Swiss verlegt Anfang 2027 ihre Business- und Senator-Lounge von Dock A in einen Neubau an Dock B. Die neuen Einrichtungen werden deutlich größer und hochwertiger. Gleichzeitig schließt die bei vielen Vielfliegern, einschließlich mir, geliebte Alpine Lounge. Ja, können ja auch direkt zu schreiben. Neubau von Dock A am Flughafen Zürich ist der Grund. Umzug der Lounge ist erst Quartal 2027. Neuer Standort ist die Südseite von Dock B. Betroffen sind die Business- und die Senator Lounge. Gesamtfläche sind 2600 Quadratmeter. Flächenzuwachs sind also 20%. Jede Lounge belegt ein vollständiges Stockwerk und die geplante Ausstattung sieht gar nicht mal so schlecht aus, wenn man ehrlich ist. Zusätzliche Sitzgelegenheiten, 20 vollständige schallisolierte Arbeitsplätze, lichtdurchflutete Bereiche, Weinklimaschrank. Können wir jetzt natürlich bewusst sagen, für die Billigplörre.
Aber gut, wir wollen nicht so böse sein. Und einen, jetzt kommt's, Reiferaum für Käse und Wurstspezialitäten, die natürlich Premium ausgewählt sind. Ich weiß gar nicht, riecht so ein Reiferaum, so ein Käseraum? Wer ist da aus der Schweiz? Ihr kennt euch ja mit Käse aus oder ist aus Holland und kann uns sagen, ob sowas auch olfaktorisch ein Problem ist. Ja, die Senator Lounge Bar an der Fensterfront, 180 Grad Blick auf die Piste, 34 Vorfeld und Berge. Und 2028 ziehen auch die Hon Circle um, von Dock A nach Dock B. Mit der Öffnung der neuen Lounge schließt die rund 500 Quadratmeter große Alpine Lounge. Und man muss ehrlicherweise sagen, Swiss wertet ihr Premium-Angebot natürlich damit in der Schweiz, in Zürich auf. Das muss man ehrlicherweise sagen. Mehr Fläche, regionale Designelemente dürften natürlich auch die Lounge-Qualität verbessern. Ich mag das, dass man dieses Swissness weiter zelebriert, dass man das dann auch merkt, dass man in der Schweiz ist. Der Fluss der ruhigen Alpine Lounge bleibt natürlich für viele ein großer Nachteil. Ihr könnt ja mal schreiben, was ihr dazu denkt. Was ist euch wichtiger, eine große Premium Lounge oder ein kleiner, ruhiger Geheimtipp? Dann geht es weiter mit Discover. Die übernehmen 7 Strecken von Hansens. Discover übernimmt im Winterflug bei 2026 bis 2027 einzelne oder sämtliche Frequenzen für 7 Europastrecken ab Frankfurt und ab München. Die Flüge dienen vor allem der Ausbildung und dem Training der Discover Crews, also das ist der Grund. Die Strecken sind Kopenhagen 14 Mal wöchentlich, ab Frankfurt Lyon 3 Mal wöchentlich, Prag 5 Mal, Stockholm 8 Mal wöchentlich, Reykjavik 3 Mal. Reykjavik wird vollständig von Discover geflogen. Nach Kopenhagen, Lyon, Prag und Stockholm übernimmt Discover nur einzelne Frequenzen. Ab München gibt es Belgrad 3 Mal die Woche, 13 Mal die Woche und Lyon 17 Mal die Woche. München-Belgrad und München-Lyon werden im Winter komplett von der Discover bedient. Jetzt sagt ihr, warum sollen die Crew-Ausbildung machen? Ja, natürlich, die müssen ja Crews ausbilden, dass sie sich damit auskennen. Die Strecken sollen dann natürlich auch für Training für Cockpit-Personal sein und Vorbereitung auf den Sommer 2027. Die Strecken sollen zum Sommerflugplan 2027 an Lufthansa zurückgehen. Discover erweitert parallel das eigene Europanetz. Neue bzw. saisonale Winterziele werden erfasst. Das ist einmal das finnische Kittilä, Ivalo auch ab München, 23. Dezember, auch in Finnland und dann natürlich Alta. Alta weiß ich jetzt ehrlicherweise nicht, wenn ihr es wisst, schreibt es unten. Klingt so nach Schweden oder so, also muss ich mal gucken. Ja, wichtig ist natürlich, operativ ist die vergebene Verschiebung an eine nachfolgende Nutzung winterlicher Kapazitäten. Discover erhält wichtige Flugpraxis, während Lufthansa ihr Netzwerk stabil halten kann. Aber für uns Kunden muss es halt transparent sein, wann ich auf eine Discover-Route fliege. Ich muss ehrlicherweise sagen, ich bin jetzt mit der Lufthansa Discover noch nie geflogen. Ich bin mit der Lufthansa City Airlines geflogen. Ich fand die Crew toll, also da gab es gar nichts. Ist euch wichtig, ob der Lufthansa-Flug tatsächlich von Lufthansa oder von Discover ausgeführt wird? Da könnt ihr mal was zuschreiben. Ja, dann haben wir mit Beginn 2028 traurige Nachrichten bei der Qantas. Die 380er werden ausgeflottet und zwar schrittweise. Rund 4 Jahre früher als bisher vorgesehen. Die 350-1000er sollen langfristig dann übernehmen, stehen aber nicht sofort in ausreichender Zahl zur Verfügung. Qantas hat 10 von den 380ern. Bisheriger Ausmusterungsplan war ja ungefähr 2032, aber ihr merkt, nichts ist so alt wie die News von gestern. Die Neuigkeit ist halt, dass die Flüge weggehen 2028, 4 Jahre früher. Gründe sind logischerweise höhere Treibstoffpreise, dann sind es natürlich die Wartungskosten, zunehmendes Alter und die neuen Flugzeugtypen sind einfach effizienter, ist halt so. Ja, die Flugzeuge sind ja auch 2008 bis Dezember 2011 in Dienst gestellt worden bei der Qantas. Die Nachfolgeflugzeuge, die Airbus 350-1000 und die 787, klar sind auch da, aber es gibt jetzt auch die 350-1000 ULR, die Formen annimmt fürs Projekt Sunrise und die kommen ja im April nächsten Jahres, also zumindest die erste. Die reguläre 350-1000 als Ersatz für den 380 soll ebenfalls 4 Klassen erhalten, 6 First-Class-Suiten, Business Class, Premium Economy, Economy. Der 380er von Qantas hat 485 Sitze und der 350-1000 hat nur 240 Sitze. Ist natürlich ein kleiner Unterschied, aber man wird damit wesentlich flexibler. Als Fazit können wir wirklich sagen, Qantas entscheidet sich natürlich für Effizienz anstatt Kapazität. Der frühe Ausstieg ist wirtschaftlich nachvollziehbar, schafft aber eine schwierige Übergangsphase.
Die größte offene Frage ist, wie Qantas den Kapazitätsverlust bis zur Ankunft sämtlicher 350 ausgleichen möchte. Und natürlich, wenn halt ein 350 fliegt, anstatt ein 380er ist, natürlich auch schwierig. Ja, ist die frühe Ausmusterung 380 klug oder riskiert Qantas einen Kapazitätsengpass? Oder ist es so, dass wir vielleicht irgendwann mal, naja, wir fliegen doch länger rein und so weiter und so fort. Ich bin mal gespannt, wie das Ganze so ist. Dann hat Qantas noch eine Neuigkeit zum Vielfliegerprogramm. Qantas erweitert die Statusqualifikation um Aktivitäten am Boden und führt erstmals einen begrenzten Übertrag überschüssiger Statuscredits ein. Gleichzeitig steigen für bestehende Mitglieder die Anforderungen zur Statusverlängerung. Die Leitmitglieder können überschüssige Statuscredits teilweise ins nächste Mitgliedsjahr übertragen. Übertrag bis zu 50% des Überschusses. Maximale Beträge bei Silber sind 100 Statuscredits, bei Gold 350, bei Platin 500, bei Platinum One auch 500. Start ist der 8. Dezember 2026. Bis zu 140 Statuscredits pro Mitgliedsjahr in 10 Kategorien. Am Boden natürlich. Kreditkarten, Bankprodukte, Immobilienfinanzierung, Versicherung, Fahrzeuge, Energie, Haushaltsversorgung, Hotels, Unterkünfte, Reisen, Erlebnisse, tägliche Einkäufe, Einzelhandel, Lifestyle, Nachhaltigkeit. Und je Aktivität sollen 10 bis 20 Status-Credits möglich sein. Die Credits zählen auch für den Lifetime-Status. Wer es nicht wusste, Qantas hat ja auch einen Lifetime-Status. Neue Anforderungen, Status 300, Verlängerungen sind dann anstatt 250 beim Silber, Gold 700 anstatt 600, Platin 1400 anstatt 1200 und Platinum One 3600 bleibt unverändert und 2700 davon müssen auf Qantas erflogen werden. Die getrennten Anforderungen für Qualifikation und Verlängerung entfallen Anfang 2027. Ja, Points Club und Green Tier werden am 8. Dezember eingestellt. Ausgewählte Qantas-Kreditkarten sollen natürlich für Classic Rewards sorgen. Das ist ganz klar. Als Fazit können wir wirklich sagen, die Reform bietet natürlich neue Wege zum Status. Und man sieht halt auch, dass die Statusprogramme immer mehr an solche Programme gehen, dass man am Boden was bekommt. Erhöht aber gleichzeitig die Verlängerungshürden. Qantas bindet das Vielfliegerprogramm noch stärker an Kreditkarte, Handel und Finanzprodukte. Und für die Mitglieder hängt natürlich die Bewertung davon ab, ob sie das breite Partnernetzwerk aktiv nutzen. Heißt also, wer nicht in Australien wohnt, hat halt das Nachsehen. Sollte ein Vielfliegerstatus auch durch Kreditkarten und alltägliche Käufe erreichbar sein? Als Frage. Ich habe zum Beispiel mit American Airlines habe ich den höchsten Status über Kreditkarte bei wem noch? Bei Alaska, Hawaii, habe ich den demnächst auch einfach nur durch Kreditkarte umsonst. Ich habe noch nie den Fuß in die Bude gesetzt. Ja, könnt ihr was zu sagen, ob ihr das toll findet. Einmal das Gesamtfazit zur Sendung, muss man ja auch zusammenfassend sagen. Der Airbus 23 XLR erschließt immer mehr kleinere Transatlantikmärkte. American greift mit Wien, Philadelphia, Austrian an deren Heimatdrehkreuz an. Investitionen in Premium-Produkte bleiben wie immer zentral. American baut hochwertige Schmalrumpfkabinen aus. Swiss vergrößert ihre wichtigsten Lounge. Qantas erweitert Status- und Upgrade-Angebot. Innerhalb der Lufthansa Group werden Flugzeuge, aber auch Strecken flexibler zwischen den Airlines verteilt. Der 380 ist halt leider ein Sonderfall und einfach nennen wir es einfach mal, eine aussterbende Art. Qantas steigt früher aus, Lufthansa modernisiert, Emirates plant bis weit in die Zukunft. Vielfliegerprogramme entwickeln sich zunehmend von Flugprogrammen zu umfassenden Konsum- und Finanzplattformen. Effizienz und Prämienerlöse und Kundenbindung bestimmt die strategische Entscheidung. Und zwar bei allen 5 Themen. Ihr denkt dran, wie immer den Kanal zu abonnieren, die Glocke anzumachen, ein Like dazulassen, aber auch aufs Gut zu kommen, zu diskutieren. Und da könnt ihr die Frage des Tages nochmal abarbeiten. Würdet ihr den 321 XLR für einen umstehenden Großraumjet vorziehen? Soll man das als Frage nehmen? Ich weiß es gerade nicht. Also ich denke mal, ist es euch wichtig, ob Lufthansa und Discover euren Flug tatsächlich durchführt und bevorzugt ihr eine große Premium Lounge oder einen kleinen ruhigen Geheimtipp. Lasst uns das mal so machen bei der Swiss und bei der Lufthansa. Danke, dass ihr heute wieder da wart. Bis bald, bis zur nächsten Sendung. Bis dann. Ciao, ciao.